Hallo, everybody, from all of the wide world. Here's again your friend with Sarah Jalil. What's up? I have prepared a new song for you, and I want to perform it for you now. So, listen to me. Du tust nur das, was du tun wirst, und du hast mich viel naiv. Doch bring ich ihr Befeinde, dann erkennt sie dein Motiv. Sie sagt, ich übertrage, dass du sie liebst und das erplast. Ich will zeigen, was du anstellt, und dann wird dir das laufen, was du machst. Nein, ich mag was nicht davon, dafür mach ich schlau, denn meine Fall sieht mich jetzt an. Ich krieg euch, ja, ich krieg euch, und wenn ich's du, dann seid ihr jetzt völlig, völlig. Die Hippopatie wirklich nicht davon, und du darfst mir glauben, wenn ich sage, bis dir, ich vermute sein. Ich krieg euch, krieg euch, ja, ich bin der, ist geschehen, doch schreckt, und was mich auch danach geschieht, Wenn sie auf der Welt hat, wer immer recht ist, krieg euch.